green gown. A home that's full of parties, fun and laughter. Teeny weeny grumpy feelings pass by. A big surprise, it's a smile. Wiggling, jiggling, giggle buckets giggling. Im Grünbeeriwald wird's langsam Abig. Der Giggelibag hat alle Freunde zu einer Pyjama-Party eingeladen. Aber nicht etwa im Haus, sondern verrussen und das mitten in der Nacht. Herzlich willkommen in meinem Busy Party Zelt! Das wird mega cool! Ist das nicht ein bisschen unheimlich, so mitten in der Nacht verrussen? Ja, es könnte nämlich Geistermonster haben. Oder Dinosaurier. Oh nein! Zoe, da hat's doch kein Geistermonster und schon gar kein Dinosaurier. Also, tun wir schlafen. Ui nein, was ist das gsi? Ein Geistermonster. Hey, wachet auf! Du hast nichts Schlimmes gedacht. Der Wind hat wahrscheinlich wieder Blätter gerasselt. Also am Pari wird das zu gefährlich. Es tut mir leid für deine Party, Giggelibag. Aber ich gehe rein schlafen. Arme Barry, jetzt verpasst er alles den Schisshas. Die anderen haben eigentlich auch ziemlich Schiss. Aber sie wollen den Giggelibag nicht enttäuschen. Und darum kuscheln sie sich tapfer in ihre Schlafsäcke. Entspann dich, ich war eine Eule. Jetzt wird's auch am coolen Häsli zu viel. Wir sollten den Barry vielleicht nicht allein lassen. Vielleicht hat's ja auch deine Geister. Ciao! Der Giggelibag gibt sich mutig. Ja, nu, dann sind halt nur noch wir zwei geladen. Auch nicht schlecht, oder? Hilfe! Ein Dinosaurier! Arme Giggelibag. Er hat sich so auf seine Pischi-Party gefreut. Aber ohne die anderen macht's keinen Spass. Und zudem findet er's langsam auch ein bisschen unheimlich. Oh nein, was schleicht da rum? Der Giggelibag hat ziemlich Angst. Und gleich nimmt er all seinen Mut zusammen. Jetzt hör auf, du Schissgigel. Es gibt weder Geister noch Monster. Ach so, es ist nur eine munzige Eidechse. Du bist kein Dinosaurier. Nein, die sind da aussen gestorben, weisst? Ich suche einen ruhigen Schlafenplätzli, weil deine Freunde machen so eine Säu Lärme. Hey, ich habe eine super Idee für meine Pischi-Party. Würdest du mir helfen? Ah, wieso sind wir wieder im Zelt? Oh nein! Überraschung! Ich habe das Zelt über euch aufgebaut, wo ihr geschlafen habt. Zusammen mit dem Geistermonster! Meinem kleinen Dinosaurier! Und so ist aus der unheimlichen Pischi-Party ein fröhliches Morgenfest geworden. Manchmal braucht's einfach ein bisschen Mut und einen Dinosaurier als Freund.